Alles schwabbelt. Ja, wie gerne würde ich dir widersprechen, aber an mir schwabbelt wirklich alles. Bei jedem Schritt, bei jedem Gang in der Schule. Früher haben sie auch immer gesagt, guck mal, da kommt die Schwabbella-Bine und Schwabbel-Speck. Aber ich habe halt ohne Sport abgenommen und dann hat das Bindegewebe komplett nachgelassen und ich habe mich so viele Jahre so sehr versteckt. Ich habe mich für alles geschämt, wirklich. Ich hätte am liebsten noch nicht mal die Wohnung verlassen. Besonders nicht, wenn es so warm ist und alle im Kleid rumrennen. Ja, ich bin nicht stolz drauf, dass es so ist, aber ich bin dankbar. Ich bin meinem Körper wirklich dankbar, dass er das alles durchgehalten hat, was ich ihm angetan habe. Und deswegen, ich gebe jeden Tag, wirklich jeden Tag mein Bestes, ihn so lieb zu haben, wie er es verdient hat.